Für mich noch Wendt Rover nicht zu vergessen, Hans-Jürgen von Holt, 82 für 10, ist so ein bisschen mein Mumm hier auch in der Partie, zusammen mit Ingmar Flevo, der jetzt die Favoritenbürde hat. Also einiges hier dabei, eine ganz tolle Prüfung geworden. Fritz Brandt 2016, ich wünsche Ihnen viel Spaß und ich hoffe, dass alle heil ins Ziel kommen. Fahren Sie jetzt bitte auf der Innenbahn langsam zur Startstelle. Die Startbänder werden gespannt. Der Start für das Fritz-Brandt-Rennen 2016 ist frei. Beide Bänder bitte paarweise geordnet. Fahren Sie bitte auf das Hauptgeläuf. Bitte eindrehen. Eins, zwei, ab. Und das war der Start zum Finale des Fritz-Brandt-Rennen 2016. Alle sind glatt eingetreten. Kampf um die Führung zwischen Tyrolean Dream. Wendt Rover ist dabei, dichter hinter Peaches Diamant. Piccolina Diamant auf Platz 4, dahinter Ingmar Flevo, dann sieht man Pokerface Diamant mit General Eck in zweiter Spur. Es folgt Holigo Lightly am Schluss des Feldes, Let's Win hinter Janos R.A. Im ersten Bogen hat weiter Tyrolean Dream das Kommando. Die erste Zwischenzeit ist 18 nun. Tyrolean Dream an der Spitze vor Wendt Rover. An der Innenkante sieht man Peaches Diamant. Es geht auf die Tribünen gerade, das Feld ist dicht geschlossen, weiter unter der Führung von Tyrolean Dream. Dicht dabei Peaches Diamant mit Wendt Rover außen, dann Piccolina Diamant mit Ingmar Flevo. Und am Schluss wird Let's Win in die dritte Spur herausgenommen und verbessert die Position vor den Tribünen. Man muss hier weiter in dritter Spur traben. Zweite Zwischenzeit ist 17:3. Und Tyrolean Dream führt das Feld in den Trotto.de-Bogen, außen Wendt Rover und Let's Win weiter in der dritten Spur. An der Innenkante folgt Peaches Diamant, dann Piccolina Diamant und Ingmar Flevo im Fahrwasser von Wendt Rover. Dahinter Pokerface Diamant mit General Eck. Es folgen Holigo Lightly und am Schluss Janos A. Es geht auf die Gegengerade. Und jetzt sind die Steigefährten gemeinsam an der Spitze. Die Lindinger sind vorne. Tyrolean Dream mit Let's Win, dann Peaches Diamant außen Wendt Rover, dann der Piccolina Diamant. General Eck wird jetzt in dritter Spur eingesetzt. Ende gegenüber weiterhin Tyrolean Dream, innen Let's Win, außen der Peaches Diamant mit Wendt Rover in dritter Spur. General Eck rückt vorne die dritte Position. Noch 500 Meter bis zum Ziel. Im Schlussbogen Tyrolean Dream mit gut einer Länge vor Let's Win, innen Peaches Diamant, außen General Eck dicht dabei Wendt Rover, dann Ingmar Flevo, Piccolina Diamant an der Innenkante vor Pokerface Diamant, Holigo Leiter am Schluss, Janos R. Die Zwischenzeit war 11:3 und Tyrolean Dream bringt das Feld jetzt auf die Zielgerade und Let's Win kann hier nicht mehr mithalten, aber Tyrolean Dream ganz, ganz klar voraus, Kampf um die Plätze, denn vorne scheint alles klar und General Eck setzt nach innen Peaches Diamant, zieht ja nochmal an, ganz außen kommt ja noch Ingmar Flevo dazu. Und Platz 2, ganz eng, zwischen Peaches Diamant und Ingmar Flevo dahinter General Eck. Aber überlegener Sieger Tyrolean Dream mit Dr. Marie Lindinger. Sieger im Finale des Fritz-Brandt-Rennens 2016, die Startnummer 2 Tyrolean Dream mit Dr. Marie Lindinger.
Zweite die 4, Peaches Diamant und Marlene Matzki. Dritter die 5, Ingmar Flevo im Sulky Jörg Hafer. Vierter Platz für die 7, General Egg mit André Schiller. Und fünfter die 10, Let's Win mit Renate Lindinger. Damit die Reihenfolge für die Dreierwette 2, 4, 5 und für die Viererwette 2, 4, 5, 7 und das Ganze vorläufig. Hier die Starter für die heutige letzte Prüfung, das Calamity-Rennen, ein Trabreiten, das aus den Bändern gestartet wird. Zwei Nichtstarter, die Startnummer 1 Premium Simoni und die 5 Flame Dragon. Es starten 6 Pferde, 2 Placewetten. Jackpot noch einmal in der Siegwette von 1.000 Euro und das 11. Rennen auch noch einmal in Verbindung mit der heutigen Prämienausspielung über die Siegwette. Hier die zu tragenden Gewichte im 11. Rennen für die 2 68 Kilo. Für die 3 65 Kilo, für die 4 62 Kilo, für die 6 60 Kilo, für die 7 62 Kilo und für die 8 60 Kilo.